Jo, heute Bikepark Winterberg. Oh nö! Heute ist ein besonderer Tag, denn da vorne hängt mein neues Fahrrad und wir testen das jetzt auf allen Strecken, die hier sind. Aber bevor wir jetzt anfangen zu testen, zeige ich euch erstmal, wie ich das Rad aufgebaut habe. Ist dir etwa mein Intro peinlich? Bisschen, ja. Mir auch. So, los geht's. Als Basis haben wir hier Dartmoor Thunderbird AL 27,5 Freeride. Ich habe schon die Sattelstütze drin und darauf einen Chromac Sattel. Dann habe ich den noch die wichtigsten Stellen ein bisschen foliert. Unten auch gegen Lackplatzer. Ich würde sagen, wir fangen mit dem Dämpfer an. Die Dämpferbuchsen habe ich natürlich schon vormontiert. Das ist ein RockShox Super Deluxe Ultimate Coil. Ich bin noch nie vorher einen Stahldämpfer gefahren, deswegen bin ich sehr gespannt, wie das so funktioniert. So, die Kurbeln und Innenlager kommen leider erst morgen, aber wir machen jetzt einfach mal so weit wie es geht. Als nächstes ist die Gabel dran und alles, was dazugehört. Die Gabel ist eine RockShox Zap Ultimate und ja, 180 mm Federweg, 27,5. Den Gabelkonus habe ich schon aufgeschlagen, hier wie ich das gemacht habe. Den Gabelkonus schlage ich einfach mit einer alten Außenpfanne auf, weil dieses Ding einfach passt. Hier. Ja, los! Hammer! Zack, so einfach geht's. An der Gabel befestigt ist ein Chromac Lenker, Chromac Vorbau, Body Griffe. Gucken, wie das aussieht. So, jetzt setzen wir mal den Steuersatz ein. Spacer 3, Spacer 4 und falsch rum. Junge, sieht das gut aus. Oh Gott. Hier ist übrigens die Topcap, die gleich da noch drauf kommt. Da habe ich schon ein Loch durchgebohrt für die Vorderradbremse, für die Leitung, und die Gabelkralle habe ich auch schon abgefeilt bzw. abgesägt, damit ich die Leitung in den Gabelschaft dran vorbeilegen kann. Natürlich für Barspins. Ich habe gar nicht mal so Bock, die jetzt abzusägen. Ich würde sagen, ich zauber das einfach. Das hat ja hervorragend funktioniert. Da ist sogar schon die Kralle drin. Das war total hässlich, aber egal. Okay, dann installieren wir jetzt mal den Kettenspanner. Danach das Single Speed Kit auf dem Hinterrad und noch die Bremsen. Können wir die Räder reinstecken. So, ins Schaltauge. Hier sind diese Abstandshalter. Oh nein! Um eben eine gerade Kettenlinie zu machen, aber ich habe jetzt noch nicht die Kurbeln, somit auch nicht das Kettenblatt, also mache ich einfach mal ein paar rein und mache das dann, wenn die Kurbeln da sind. Macht eigentlich gar keinen Sinn, das jetzt schon festzumachen, aber als Vorderrad haben wir Dartmoor Shield Laufrad, ist hinten auch, und V-Tires. Keine Ahnung, wie die sind, die teste ich jetzt einfach mal. So, Single Speed Kit ist drauf und jetzt rein damit. Das sieht doch schon gut aus. Jetzt die Bremsen. Da habe ich SRAM DB8 Bremsen. Das sind tatsächlich Mineralölbremsen. Und die sollen ganz gut sein, deswegen teste ich die auch mal aus. Was mache ich denn? Wer will da bremsen? Einfach falsch rum. Oh Gott. So. Richtig rum. So, Vorderradbremse ist drin. Weiter zur Hinterradbremse.
So, Hinterradbremse ist jetzt auch verlegt. Was ganz nett ist, ist, dass die Kabelzüge auch außen verlegt werden können. Da muss ich mich da nicht mit so einem Kabel da drin rumärgern. Das kriege ich eh nicht hin. Was ein Chaos. Boah, sieht das gut aus. Vor allem die rote Feder, die kommt richtig gut zur Geltung, da das ganze restliche Fahrrad schwarz ist. Gut, dann sehen wir uns morgen, wenn wir das Ganze beenden. Back at it. Und alle Teile sind da, die noch fehlten. Pedale, die ich kaputt gemacht habe und eingeschickt habe, jetzt sind die wieder repariert. Und hier Shimano Sie-Kurbeln samt Innenlager. So, los geht's. Fangen wir einfach mal mit den Kurbeln an. Okay, also rechts. Das ist genug gefettet. Oh, fast in die falsche Richtung gedreht. Okay, das ist zwar knapp, aber es geht auch mit einem Spacer. Das ist so knapp. Krass. Naja, Hauptsache es hält. Okay, jetzt wo die Kurbeln dran sind, können wir die Kettenlinie überprüfen. Und man sieht, dass es nicht ganz stimmt. Das Ritzel muss noch, ich glaube, ein Spacer weiter nach rechts. Dann müsste das gehen. Und hier unten kann man das auch überprüfen. Das ist halt auch noch nicht richtig so. Aber das mache ich jetzt mal schnell. So. Der Kettenspanner ist jetzt auch ziemlich in der Flucht mit dem Ritzel. Passt auch vorne. Also Zeit für die Kette. Ich hasse Ketten, die sind einfach so... So, jetzt nur noch die Pedalen. So, es ist vollbracht. Alles ist dran, was dran muss. Ich bin super gespannt, wie sich das fährt. Vor allem mit dem Stahlfederdämpfer. Das bin ich ja vorher noch nie gefahren. 500er Feder, mal gucken, ob mir das hart genug ist. Vorne habe ich auch schon ordentlich Luft in die Gabel gepumpt. Ich glaube so 100 PSI oder so. Nur leider wird es wohl erstmal keine Barspins geben, weil mir aufgefallen ist, dass die Vorderrad-Bremsleitung zu kurz ist. Es könnte vielleicht so ganz knapp passen, aber dann reiße ich hier irgendwie das Ding raus oder da unten oder so. Deswegen lasse ich es jetzt erstmal nicht Barspin-tauglich. Ist aber auch nicht so wichtig, weil das ganze Fahrrad ist recht schwer, also Barspins sind mir erstmal egal. Aber ich traue jetzt den Barspins auch nicht so wirklich nach. Dafür habe ich ja mein Dirtbike. Auf zurück zum Test. So, hier ist das gute Stück. Und ich teste jetzt auch erstmal, ob mir die Feder hart genug ist. Ich habe ja hier so ein Ding, das schiebe ich jetzt mal hoch und dann mal gucken, ob es wie weit ich da durchfeder. Ich glaube fast, dass ich durchschlage, dass die Feder nicht hart genug ist. Das ist eine 500er. Vorne auch. Ich habe sogar Dämpferpumpe mit, falls ich die brauche. Ja, fangen wir an. So, boah, es ist heute total windig. Ich hoffe, man hört mich noch, wenn ich rede. Wir fangen jetzt erstmal leicht hier an mit der Flow Country, damit ich mich ans Rad gewöhnen kann. Fährt sich aber auf den ersten Eindruck sehr gut. Ist irgendwie voll ähnlich zu meinem Track Remedy, was ich davor hatte. Nur halt deutlich solider aufgebaut und auch um einiges schwerer. Rein in die Kurve. Hoppa! Oh! Ah! Ah! Es wird direkt sketchy. Wow! Es ist anstrengend. Du fährst vor
für den Content. Mit einer Bremse. In die Blackline. Oh Gott, jetzt muss ich mich konzentrieren. Alter, die Wurzeln sind ja, die stehen ja richtig raus. Hä? Der ist trotz, dass er nur eine Bremse hat, übel schnell, was? Oh Gott, ja. Ich dachte, Clemens liefert den Content auf der Blackline mit einer Bremse, aber der war ja viel schneller als ich. Oh! Pfützen! Treten! Viel zu windig. Das ist fast durchgeschlagen. Dabei sind wir nur Flow Trails gefahren. Blackline. Also muss wohl eine härtere Feder her. Oh, es ist so windig. Hoppa! Oh, ich hab den. Man spürt den Wind schon da. Oh, das ist total eklig mit dem Wind. Nee, danke. Jetzt roll ich. Ey, rollen! Oh. So, weiter geht's. Aber vielleicht, was ich mir hier zu dem Rad gedacht habe, was ich mir so vorgestellt habe für den Aufbau. Ich wollte einfach einen Freerider, einfach ein wirklich solides Fahrrad mit mehr Federweg als das, was ich davor hatte. Und das funktioniert auf jeden Fall gut. Nur ich kann auf jeden Fall sagen, einmal sauber machen. Die 500er Feder, die ist vielleicht jetzt ganz gut geeignet so für Downhill, Wurzeln und sowas. Aber für Sprünge muss ich auf jeden Fall noch eine andere besorgen. 600er oder mal gucken, irgendwas richtig Hartes. Yeah. Oh, man ist so am Rutschen. Boah. Erster T-Bock auf dem Fahrrad. Oh, ich habe einfach einen Stein von dir ins Gesicht gekriegt. Ja, ich habe einen Stein von dir ins Gesicht gekriegt. Alter, lecco mio del Ascia Blanco. Ich kann kein Barspin. Noch nicht, also jedenfalls nicht mit dem Fahrrad. Der war ein bisschen schöner. Und wir sind wieder unten. Jetzt Pull-up. Ach hier, hoppa. Wir müssen warten. Wollen wir. Wollen wir warten. Juhu! Oh, ey. Das war ja wunderschön. Oh Gott. Oh, alles gut? Alles gut? Ja, da muss man so aufpassen, dass man nicht in den Graben fällt. Ja, Lobby called, noch nicht in den Graben fallen, dann liegt da einer. Das ist er ja hier, oder? Ist ja alles in Ordnung dann. Fabio Wittmann No End Challenge. Fabio Wittmann No End Challenge. Weiter geht's. Hoppa! Ah!
Da hat Leonard Double Bar gemacht auf diesem Ding. Yeah! Herrlich! Ja, lass Downhill. Sollen wir einmal Downhill fahren? Was ist das für eine Linie? Alter, die ist stark. Alter, die Linie war krass, Löbi. Digga, die Linie war heftig. Ich werde Racer. Ja, das Gap noch war sauschnell. Huge Case. Oh Gott. Oh, Alter. Boah, das wäre mir ja zu anstrengend. Digga, der ist fast in mich reingefahren. Ich bin auf jeden Fall hier mit schnell unterwegs als mit dem Remedy. Das ist auch viel entspannter. Hä, wo geht's lang? Oh, staubig. Bah. Fetter Case. So, Session vorbei. Wir fahren jetzt zurück. Also Fazit zum Rad ist wirklich richtig spaßig. Halt nur noch hier Barspins tauglich machen und härtere Feder und dann bin ich wirklich top zufrieden. Macht übel Spaß. Zum Abschluss noch den Beginner-Parcours fetzen. Wir trauen uns nicht größeren. Ah! Und tschüss. Ein altes Fahrrad und dann das von Clemens Löbert. Huch. Hör auf hier.